Also das Rückspiel. Das ist der 5. Spieltag in unserer Gruppe. Wir sind ja so gut wie weiter. Jetzt pass auf, jetzt schauen wir uns nochmal die Tabelle an. Also wir müssen alle zwei Spiele verlieren und Vitesse müssen alle zwei gewinnen. Das passiert wahrscheinlich nicht. Lissabon ist bisher noch ungeschlagen, aber das werden wir jetzt einmal versuchen zu ändern. Aufstellung schaut mittlerweile etwas besser aus, also von der Form. Ja, so können wir starten. Zudem ist es ein Heimspiel. Und die spielen am besten in Orange, tät ich sagen. So, pass auf. Ronaldo können wir eigentlich schonen, oder? Lassen wir daheim. Ist eh nicht in Form. Dafür spielt Ameobi. Coloccini bleibt drin. Gutierrez bleibt drin. Dann lassen wir vielleicht einmal Simpson draußen. Der ist nämlich auch nicht fit. Also ich tue immer die Spieler aufstellen, die in Form, also in besserer Form sind. Weil das wirkt sich durchaus aus, wie spielen unsere Mannschaften. So, live im St. James Park. Das 5. Gruppenspiel zwischen Newcastle und Lissabon. Ja, gegen die Portugiesen haben wir das erste Gruppenspiel verloren. Mal schauen, wie die heute drauf sind. Tiote ist wieder zurück, der ist wieder fit. Dafür spielen wir halt ohne unseren Superstar Ronaldo. Aber ich denk, wir können das verkraften. So, Cabaye verliert den Ball. Van Wolfswinkel. Ismailov auf der linken Seite. Aber der geht gar nicht hin. Okay, Einwurf für uns und weiter geht's. Weiter Pass, Santon. Kein Abseits. Und das war die erste Torchance durch Ameobi. Silva. Schaars, der Holländer. Van Wolfswinkel, der nächste Holländer. So, Ben Arfa, wie immer ungedeckt. Nächste Torchance. So, Ameobi zum zweiten Mal. Der Afrikaner. Wieder drüber. Aber wie gesagt, sind alle guten Dinge immer drei. Und beim dritten Mal sitzt er dann. Also hoffe ich zumindest. Boulahrouz. Ich glaub, der hat mal bei Stuttgart gespielt. So, der Ball erst einmal geklärt zur Ecke. Die erste für Lissabon. Rojo. Ismailov. Ameobi rennt. Alloatz gegen vier Mann. Oh, das war ein richtiger Hammer. Den haben wir schön zurückgelegt auf Demba Ba. Aber er kann ihn nicht neihauen. Erste Ecke für Newcastle. Ja, war nicht der beste Kopfball. Aber gut. Bisher 5 zu 0 Schüsse für uns. Also wir sind die aktivere Mannschaft. Aber wie so oft muss das gar nichts heißen. Gegen den anderen gelangt da eine große Torchance. Und dann können sie gleich mal führen. Das geht ja ganz schnell im Fußball. Tiote. Kein Abseits von Demba Ba. Den hat er noch abgeblockt und es gibt, gibt's Ecke? Ich glaub schon. Ja, der Gelbe war als letztes am Ball und es gibt Ecke für uns, die zweite. Wir haben noch. Ja, Demba Ba köpft auch drüber. Langsam wird's zur Leidenschaft. Nach 32 Minuten also immer noch 0:0. Aber gut, für beide Mannschaften geht's im Grunde um nix mehr. Und jetzt haben wir ihn an die Latten genagelt. Jetzt hab ich gemeint, jetzt hau ich einfach mal drauf. Hätt fast hingehaut. Und wieder drüber. Also bisher haben wir schon unzählige Chancen gehabt. Einmal ans Alu. Aber der Ball wollt bisher noch nicht rein. Ich hoff, das können wir noch ändern. Silva. Ja, Van Wolfswinkel mit einem Schüsschen. Den hat er nimmer erwischt. Suarez. Oh, den hat er ausgespielt. Ja, und da war unser Ben Arfa im Abseits. Aber ich glaub, den hat er eh nicht wirklich erwischt. So, jetzt wird gleich Halbzeit sein. 2 Minuten Nachspielzeit noch. Ja, bisher ist eigentlich eher, ja, ein ruhiges Spiel. Wir haben zwar die meisten Chancen, aber haben bisher nichts draus machen können. Nochmal Freistoß von Silva. Und es gibt Abstoß, mein ich. Richtig, gut. Den bolzen wir nochmal aus. So, Boulahrouz klärt nochmal und dann pfeift der Schiedsrichter auch schon ab. 0:0 bisher nach 45 Minuten. Gut, wir können wechseln eigentlich. So viel wird jetzt nimmer passieren. Gut, ansonsten, na ja, lassen wir so dabei. Und wenn's ja unentschieden ausgeht, dann ist sowieso egal, dann sind wir weiter. Weil Vitesse Arnheim hätt nur noch a minimale Chance. Da müssen wir zweimal verlieren. Und wie gesagt, die anderen zweimal gewinnen. So, geklärt zur Ecke. Und Sporting wechselt da. Es kommt Solskjaer für van Wolfswinkel. Oh, da war die erste Riesenchance. Santon. Und Demba Ba macht's nicht. Das war natürlich jetzt sehr geil gewesen, wenn wir den eingebracht hätten. Ismailov. Geklärt zum Einwurf. So, weg damit. Ja, die Portugiesen dann auch grad noch das Nötigste. Weil die sind sowieso schon weiter. Oh, Ameobi, nächste große Chance. Und der zählt. Ja. Und der zählt. Und das war Ameobi. Ich glaub, das war mittlerweile sei vierte Torchance. Ja, und somit führen wir jetzt. Wird eh mal Zeit. Beim ersten Mal hat's nicht gehaut. Gut, und da war er nicht im Abseits. Erst hätt ich gemeint, das war Abseits. Aber so war's nicht, da war nämlich ein Mann da dahinter. So, neuer Spielstand also. Newcastle 1 und Lissabon 0. Das heißt, wir könnten die noch vom Thron stoßen, also vom ersten Platz, aber Ben Arfa, jetzt hat Freibahn. Oh ja, macht er nicht. Tiote. So, diesmal war's aber abseits von Ameobi. So, Lissabon wechselt und wir wollen auch wechseln. Und wir dann jetzt Gutierrez außer und lassen Ferguson nonne. Und in der Mitte dann mal Tiote außer und Anita darf rein. Und Kapitän wird dann einmal der Torwart. Also solide gespielt, nix Überragendes. Überragend hat er gegen Chelsea gespielt. Aber das ist in dem Spiel eh egal jetzt. Einwurf Fernandes. So, das war ein grobes Foulspiel. Aber es gibt ko gelbi Korten. Oh, da war e Riesenchance. Per Volleyschuss wollt er neihauen. Aber unser Keeper zeigt gute Reaktionen und verhindert den Ausgleich. So, und jetzt hat er ihn sicher. Ja, der war anders geplant. Aber gut. Demba Ba. Mit vieil Platz. Ja, da wollt ma natürlich wieder unsern Haken schlagen, um dass ma mit dem linken Fuß freie Bahn haben. So, jetzt ruckelt die ganze Sache etwas. Oh, ja, Foulspiel. Und das heißt gelbe Karte und Strafstoß. Ja, da war unser Mann etwas übereifrig. Ferguson. So, Solskjaer zum Ausgleich. Nein, oder? Nachschuss und der sitzt leider. Ja, also später Ausgleich von den Portugiesen. Solskjaer per Nachschuss. Wir haben ihn erwischt. Sind in der richtigen Ecken obbetaucht. Aber hinterher trifft er dann doch noch. Gut. 1:1. Es sind aber noch 10 Minuten zu spielen, also es ist noch nix entschieden. Einwurf nochmal für Newcastle. Elias. Ismailov. Oh, jetzt kemmen's. Jetzt möchten sie scheinbar den Doppelschlag fabrizieren. Ja, das war schon wieder Ferguson. Und jetzt gibt's die Rote. Also, es wird nochmal dramatisch. Was heißt dramatisch? Eher tragisch. Also unser linker Mittelfeldmann ist weg. Freie Bahn für Suarez. 4 Minuten Nachspielzeit. Für was denn? Und die wollen tatsächlich jetzt die Führung noch. So, diesmal ist Ben Arfa im Abseits. Aber ich denk, es bleibt bei dem 1:1. Und wir können, ja, beide zufrieden sein. Ja, der Schiedsrichter pfeift ab. 1:1 und damit ist sicher, dass Lissabon und Newcastle United weiterkommt. Im letzten Spiel kann man aber, glaube ich, immer noch den ersten Platz erreichen. Gut, die rote Karten war eigentlich umsonst, aber gut, es ist nicht so bedauerlich. Ja, die anderen haben 6 Punkte. Ja, im letzten Spiel hammer dann noch Metalist Kharkiv vor uns. Un wenn mer gegen die gewinnen, dann misst aber Sporting Lissabon verlieren. Naja, ich denk einmal, wir werden Zwotter un damit können mer einfach leben.